Das finde ich jetzt auch mega schön, dass wir einfach mal können so ein bisschen miteinander reden. Ich meine, die ersten 2 Jahre haben wir einfach nur investiert. Wir haben nur Zeit investiert, ganz, ganz viel Zeit. Wir haben wirklich sehr viel gemacht, für das, dass wir eigentlich langsam gewachsen sind. Wir haben ein paar Momente gehabt, wo wir uns vielleicht schon gewünscht hätten, dass es ein bisschen schneller vorwärts geht. Willkommen beim Storyflow Podcast, dem Podcast zum Schreiben von deiner eigenen Geschichte. Ich bin der Flo und mache mich mit euch auf die Suche nach Menschen, die ihren eigenen Weg gehen und ihre Erlebnisse auch mit anderen teilen. Von der ersten Schritt bis zum Aufbau von lebendigen Communities. Wir schauen hinter die Kulissen von Creators und Personal Brands aus der Schweiz. Finden heraus, was sie antreibt und wieso sie sich für so ein Leben entschieden haben. Wir reden aber nicht nur über ihre persönlichen Hintergründe, sondern auch darüber, was es heisst, seinen Alltag in den sozialen Medien zu teilen. Wir wägen die Möglichkeiten und Tücken von den verschiedenen digitalen Plattformen ab, geben praktische Tipps zum Content kreieren und schauen uns an, was es wirklich braucht, um seine eigene, authentische Stimme zu finden. Also, bist du ready, um deine eigene Geschichte zu schreiben? Dann wünsche ich dir ganz viel Spaß bei dieser Folge vom Storyflow Podcast.